Moin, ich bin Wiebke Törner und ich habe heute ein Video zur Lockerung der Kiefermuskulatur. Ihr könnt die Übungen ganz entspannt im Sitzen mitmachen. Ihr solltet nur darauf achten, dass ihr euch versucht, bei den Übungen zu entspannen. Denn wenn wir unseren Kiefer lockern wollen, dann sollten wir auch locker bleiben bei den Übungen. Also macht nur so weit mit, wie ihr euch dabei wohlfühlt und wie es euch in dem Moment gut tut. Viel Spaß beim Mitmachen! Bevor wir mit den ersten Übungen starten, machen wir erstmal eine Wahrnehmungsübung. Schließt dazu am besten eure Augen und lenkt eure Aufmerksamkeit auf euren Kiefer. Nehmt mal wahr, ob ihr gerade die Zähne zusammenbeißt. Falls ja, dann öffnet ruhig ganz leicht euren Kiefer, dass sich die Zähne nicht mehr berühren. Und nehmt auch eure Zunge im Mund wahr. Wo befindet sie sich gerade? Berührt sie eure Zähne oder euren Gaumen? Und haltet ruhig weiter eure Augen geschlossen und lenkt eure Aufmerksamkeit auf eure Atmung. Atmet ruhig 3-mal ganz bewusst ein und in eurem Tempo aus. Versucht die Ausatmung zu vertiefen. Und versucht auch ein bisschen die Spannung rauszunehmen aus dem Schultergürtel. Lasst eure Schultern tief sinken. Macht das noch weitere 3 Atemzüge, ruhig mit geschlossenen Augen, tief einatmen. Und jetzt ganz bewusst durch den Mund ausatmen. Noch 2-mal im eigenen Tempo ein durch die Nase. Und langsam aus durch den Mund. Ein letztes Mal ein. Und aus. Wunderbar. Öffnet nun ruhig eure Augen. Wir wollen zuallererst mal unseren Kiefermuskel bzw. unser Kiefermuskeln ein bisschen erspüren und ertasten. Nehmt mal ruhig beide Hände an euren Unterkiefer. Und fühlt mal an eurem Unterkiefer bis zum Ende von eurem Kiefer und beißt mal mit eurem Kiefer zusammen, als ob ihr gerade zubeißen würdet. Dann solltet ihr in diesem Bereich, wenn ihr jetzt mal ein paar Mal zubeißt, so eine kleine Beule fühlen. In dem Bereich könnt ihr jetzt mal anfangen, mit eurer rechten Hand ganz locker zu massieren, auszustreichen. Wir wollen so ein bisschen die Durchblutung anregen und wenn wir häufig einen verspannten Kiefer haben, meistens sehr stressbedingt, dann neigen wir einfach dazu, sehr stark mit dem Kiefer zusammenzubeißen und dieser Muskel ist dann häufig sehr angespannt. Und da tut es manchmal ganz gut, wenn man diesen Kiefermuskel einfach mal ganz locker streichelt, massiert. Macht das ruhig mal in Kreisen, in Bewegung. Wir kümmern uns erstmal nur auf die eine Seite oder um die eine Seite. Und ganz wichtig, versucht dabei, euren Mund locker zu lassen, leicht geöffnet. Ihr müsst da dabei nichts erzählen, so wie ich. Macht einfach mal weiter mit dem Massieren. Schließt auch gerne dazu eure Augen. Versucht hier einen Druck auszuüben, der sich gut anfühlt. Könnt auch mal ganz leicht zum Haaransatz hoch und runter streichen. Und wie gesagt, versucht dabei nicht die Zähne zusammenzubeißen, sondern immer wieder ganz bewusst locker zu lassen. Noch einige Male auf der einen Seite. Entweder hoch und runter streichen, vielleicht auch mal sanft den Unterkiefer entlang streichen. Oder da, wo ich eben beschrieben habe, in Kreisen in Bewegung bleiben. Okay, wir machen eine kleine Pause. Öffnet eure Augen, falls sie nicht auf sind. Und spürt uns einmal kurz nach. Schließt die Augen nochmal. Könnt ihr einen Unterschied zwischen dem rechten und der linken Gesichtshälfte feststellen? Wenn nicht, ist auch nicht schlimm. Manchmal fühlt man jetzt durch diese kleine Massage schon einen kleinen Unterschied. Okay, öffnet eure Augen und gebt den gleichen Service der anderen Seite. Falls ihr unsicher seid, wo ihr genau massieren sollt, beißt einfach nochmal kurz
zur Wahrnehmung auf die Zähne. Dann solltet ihr merken, wie hier an der Seite eine kleine Beule rauskommt. In dem Bereich könnt ihr anfangen zu massieren. Beim Massieren lasst den Kiefer locker, beißt die Zähne nicht zusammen. Schließt ruhig auch dabei die Augen, öffnet euren Mund leicht und fühlt auch hier wieder eure Muskulatur, eure Kiefermuskulatur. Übt einen Druck aus, der sich gut anfühlt. Vielleicht fühlt es sich gut an, wenn ihr mal die Finger nach oben streicht zum Haaransatz und wieder runter. Vielleicht fühlen sich die kreisenden Bewegungen gut an. Vielleicht wollt ihr auch mit der anderen Hand das Ganze machen. Also macht das so, wie ihr euch dabei wohlfühlt. Und was hilft, ist auch hier eine vertiefte Atmung. Deswegen haben wir das ganz am Anfang gemacht. Wenn wir gestresst sind, wenn wir Schmerzen haben, wenn wir Verspannung haben, neigen wir zu einer eher flachen Atmung. Und wenn wir unsere Atmung vertiefen, dann signalisieren wir unserem Körper, dass er runterfahren kann und auch die Verspannung etwas lösen kann. Also es empfiehlt sich bei diesen Übungen grundsätzlich tief durchzuatmen. Okay, kleine Pause. Spürt nochmal kurz nach, vielleicht dabei auch nochmal eure Augen schließen. Nehmt euren Kiefer wahr. Wie fühlt er sich in diesem Moment an, nach dieser kleinen Massage? Vielleicht gelingt es euch jetzt auch schon besser, den Kiefer geöffnet zu lassen, gelockert zu lassen. Vielleicht könnt ihr ihn auch schon ein bisschen zur Seite bewegen oder nach vorne. Probiert das ruhig mal aus. Nach vorne und zur Seite. Okay. Öffnet eure Augen. Und für die nächste Übung arbeiten wir mit unserer Zunge. Und zwar könnt ihr mal mit eurer Zunge an euren Schneidezahn gehen und vom Schneidezahn zur Seite zurückgehen zum letzten Zahn in der Reihe, also zu euren Backenzähnen. Versucht dabei auch wieder euren Mund leicht geöffnet zu lassen und wiederholt das ruhig 5-mal. Ich mache auch mal 1-2 Runden mit. Wir kümmern uns erstmal nur um die eine Seite. Also wir starten beim Schneidezahn. Und wenn ihr beim Backenzahn angekommen seid, dann legt die Zunge wieder vorne beim Schneidezahn an und geht Zahn für Zahn die Reihe entlang bis zum Backenzahn. Und versucht dabei euren Mund geöffnet zu lassen. Wählt hier auch ein Tempo, was sich gut anfühlt. Durch diese Übung sorgen wir auch wieder dazu, dass sich unsere Kiefermuskeln entspannen. Das ist eine gute Gegenbewegung, wenn wir sonst halt zum Pressen neigen. Okay, das sollten ungefähr 5 Wiederholungen gewesen sein. Wir kümmern uns jetzt um die andere Seite. Also wir starten wieder mit der Zunge in der Mitte bei unserem Schneidezahn und nehmen dann die Zunge langsam Zahn für Zahn Richtung Backenzahn zurück. Auch wieder so 4-5 Wiederholungen, jeder im eigenen Tempo. Vielleicht müsst ihr dabei auch mal die Augen schließen, damit ihr euch noch besser auf das Lockerlassen konzentrieren könnt, ihr noch besser bei euch sein könnt. Ihr könnt es natürlich aber auch mit geöffneten Augen machen. Eine Runde mache ich auch nochmal mit. Kiefer ist locker, Zunge geht vorne an den Schneidezahn. Okay, jeder noch eine letzte Runde. Und Päuschen. Lockert auch ruhig nochmal euren Schultergürtel aus, kreist eure Schultern nach hinten, vorne, oben, zurück. Denn häufig ist es ja so, wenn wir gestresst sind und verspannten Kiefer haben, verspannt auch ganz gerne unser Schultergürtel, unser Nacken. Wenn ihr da auch ein paar Übungen kennenlernen wollt, schaut einfach mal in meine Videos. Da habe ich 2 Übungen gegen Nackenverspannung. Okay, zieht die Schultern auch nochmal hoch und lasst sie fallen. Zieht sie nochmal hoch und lasst sie fallen. Nochmal hoch und fallen lassen. Super. Okay, bei der nächsten Übung ist wieder unser Mund leicht geöffnet. Und jetzt versuchen wir unseren Kiefer nach vorne zu schieben und zurück. Startet am besten erstmal mit einer kleinen Bewegung und versucht dann von Mal zu Mal größer zu werden. Wir machen alle zusammen jetzt mal 10 Wiederholungen.
Mund ist wieder leicht geöffnet, Zähne berühren sich nicht. Hälfte geschafft, noch 5. Und die letzte. Und auslockern. Super. Ich weiß, diese Übungen sehen überhaupt nicht cool aus. Also sucht euch am besten einen Ort, wo euch niemand beobachtet. Oder wenn derjenige euch beobachten sollte, soll der einfach nur mitmachen. Dann spürt er die positive Wirkung für den Kiefer. Gut, bei der nächsten Übung versuchen wir jetzt, den Kiefer nicht nach vorne und hinten zu bewegen, sondern zur Seite zu verschieben. Auch hier machen wir in etwa 10 Wiederholungen. Jeder sollte auch wieder sein eigenes Tempo hierfür wählen und ihr könnt auch hier wieder versuchen, von Mal zu Mal die Bewegung größer auszuführen. Ich mache auch wieder mit. Also Mund ist wieder leicht geöffnet, Zähne berühren sich nicht, die Zunge ist möglichst entspannt und der Kiefer geht nach links und rechts. Wenn ihr merkt, dass sich das gut anfühlt, könnt ihr versuchen, die Bewegung größer zu machen. 5 Wiederholungen machen wir noch. Und auslockern. Geschafft. Schließt nochmal eure Augen, nehmt nochmal euren Kiefer wahr. Berühren sich eure Zähne. Ist der Kiefer locker, leicht geöffnet? Was macht eure Zunge? Berührt sie den Gaumen oder eure Zähne? Wie fühlen sich eure Kiefermuskeln an? Gelingt es euch jetzt leichter, den Kiefer zu entspannen, locker zu lassen? Und dann machen wir noch zusammen 3 tiefe Atemzüge. Einen durch die Nase. Und langsam aus durch den Mund. Versucht bei der Ausatmung nochmal locker zu lassen, 2 Mal noch. Und letztes Mal. Und dann langsam die Augen wieder öffnen. Ihr habt es geschafft für heute. Diese Übung könnt ihr natürlich noch viel, viel öfter machen. Ich denke, die Wahrnehmungsübung, also habe ich gerade meinen Kiefer zusammengepresst, ist mein Kiefer entspannt oder nicht, was macht meine Zunge, die lohnt sich sicherlich auch zwischendurch mal zu machen, dass man bewusst den Kiefer locker lässt, vielleicht auch nach vorne und hinten oder zur Seite schiebt. Häufig vergessen wir es nur leider im Alltag. Also es macht Sinn, sich solche Routinen im Alltag so einzugewöhnen, dass man sie mit etwas verbindet. Zum Beispiel könnte man immer dann, wenn man irgendwo an der Schlange steht, an der Kasse, beim Warten für den Bus oder, dass man einmal kurz wahrnimmt, okay, bin ich gerade wieder angespannt, gestresst, habe ich meinen Kiefer zusammengepresst oder nicht? Eine andere Möglichkeit wäre immer dann, wenn man sein Handy nutzt, dass man kurz vorher, bevor man sich anmeldet oder den Entsperrcode eingibt, auch einmal kurz wahrnimmt, ist mein Kiefer entspannt oder nicht? Also da muss jeder natürlich wieder selber überlegen, welche wiederkehrende Alltagsroutine machen wir und wo macht es Sinn, einmal kurz die Wahrnehmung auf den Kiefer zu lenken. Vielleicht findet ihr ganz andere Beispiele in eurem Alltag, wo ihr diese Wahrnehmungsübung gut einbauen könnt. Falls ihr das nicht gut hinbekommt, wäre es natürlich auch eine andere Möglichkeit, dass man sich eine Erinnerung auf dem Handy stellt. Oder dass man sich, wenn man das zum Beispiel bei seinem Arbeitsplatz machen möchte, dass man sich kleine Post-it an bestimmte Punkte ranklebt, die man dann im Arbeitsalltag häufiger benutzt, wo man dann daran erinnert wird, mal den Kiefer locker zu lassen und zu entspannen. Und auch hier völlig unterbewertet, aber die Atmung zur Entspannung, zum Runterfahren ist immer eine gute Empfehlung. Also, schreibt mir gerne in die Kommentare, wie es euch gefallen hat. Ob ihr weitere Wünsche, Ideen für neue Videos habt, dann versuche ich die gerne umzusetzen. Das war's für heute. Ach so, nee, den Kanal, falls ihr ihn noch nicht abonniert habt, gerne abonnieren.
Jetzt war es aber für heute. Tschüss!